Yo, meine Freunde, willkommen auf ein Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid. Und wir reagieren jetzt mal auf einen Newcomer, den ich selbst noch nicht gehört habe. Bon. Kein Sorry heißt der Song. Ja, ich bin gespannt, was mich erwartet. Und wir machen mal einen Newcomer-Check. So, ich habe wirklich noch nie einen Song gehört oder sowas. Und ja, er hat heute released. Und wir gucken mal, was uns erwartet. Und ich bin gespannt. Beat ist noch schwer einzuschätzen, hat aber gut Bass der Song, das ist schon mal gut. 3 Minuten ist auch schon mal Props, mehr als 2 Minuten ist schon heftig. Geile Atmosphäre, der Beat wird, ist jetzt gerade noch mal eine Spur nicer geworden, finde ich. Es kommt mir vor wie gestern, vor mir liegen Teller, angestellt als Wäscher, erster Job statt Penner, ich träumte von viel Cash, Nice, doch Alter. Hört sich wirklich gut an. Wir geben uns hier nochmal den Einstieg. es kommt mir vor wie gestern, vor mir liegen Teller, angestellt als Wäscher, erster Job statt Penner, ich träumte von viel Erster Cash. Job statt Penner. Ja, lässt so ein bisschen Revue passieren, was alles passiert ist, so am Start. Und ja, gucken wir weiter. Doch die Schule gab mir Sechser, weit weg von dem Benzer, Boah, was ich geil. Wollen wir zurück? Sorry, dass ich so schnell wieder Pause drücke. statt Penner, ich träumte von viel Cash, doch die Schule gab mir Sechser, weit weg von dem Benzer, Guck mal, was ich los. träumte vom Benzer. Ach, sorry, in der Schule gab es nur Sechser und noch kein Benzer. So vom Sechser her ist das eine nice Zeile, Alter. Übertrieben nice. Noch an Silvester, hast du nichts, bist du nichts, dicke Existenzkrise, Seelenschrift, Hast ich du konnte nix, bist nicht. du nix. So erinnert mich sehr krass an diesen Song von Bushido. Hast du was, bist du was. Ja, Vibes von früher ist immer nice. An mir selbst lieben, schlafen in einem leeren Raum, kein Bett, nur eine alte Couch, broke bis an den Himmel, doch für Rap gab ich alles auf, nächtelang im Treppenhaus. Er war broke bis zum Ende, aber für Rap gab er alles auf. Ist sehr nice. Austicken für den großen Traum, lass mich nur ins Biss und ich kick mich schon da oben rauf. Blitzlicht, schöne Frauen, fick auf deinen Fame, Nigga. Ich wollte mich therapieren und das hier ist verstehen, Nigga. Das Leben gab mir viel, aber nahm noch mehr. Doch wäre es anders, wäre der Part jetzt leer. Yeah, das Leben gab. Yo, gefällt mir richtig, richtig gut, Alter. Support immer ohne Ende, Alter. Was ist das für ein fucking Song, Digga? Ohne Scheiß, es ist wirklich brutal. Gönnt, ich hab's heute schon ein paar Mal gesagt, die Leute achten viel zu sehr auf Klicks sein. Ich weiß ja nicht, wie viele Klicks der Song haben wird. Ist ja gerade erst online um 0 Uhr gekommen oder so. Aber gefällt mir wirklich, wirklich gut. Mir viel, aber nahm noch mehr. Mein Grab ist zwar bezahlt, aber bleibt noch leer. Mein Keine Grab Sorge. ist zwar bezahlt, aber bleibt noch leer. Was sind denn da für krasse Zeilen in dem Song? Digga. Ja, supported Bond kann ich da nur sagen. Kein Sorry für dein falsches Auge. Kein Sorry, auch wenn es dir die anderen glauben. Kein Sorry, wir sind nicht derselbe Schlag, Mensch. Kein Sorry, weil du nichts von meinem Tag kennst. Sorry, kein Ja, Sorry. Hook auch ist einfach Rap, so wie er sein muss, so für mich, ne? Ich bin natürlich auch sehr oldschool angehaucht, aber wirklich bin todesüberrascht, wie krass dieser Song ist. Für dein falsches Auge, kein Sorry, auch wenn es dir die anderen glauben. Kein Sorry, wir sind nicht derselbe Schlagmensch. Kein Sorry, weil du nichts von meinem Tag kennst. Es kommt mir vor wie gestern. Ich hatte Hunger und wollte das Essen testen, was die Leute hier bestellt haben. Regenzeit und Eis, viel Reis, aber kein Fleisch. Kummer statt Hummer, wenn dir jeden Tag. Ja, was soll ich sagen? Ich finde ihn absolut nice. So der ganze Track gefällt mir richtig gut. Nice Zeilen, eine geile Hook. Und es läuft so durch. So theoretisch merkst du nicht unbedingt, dass es eine Hook ist. Also ist jetzt nicht so für die Streamingzahlen, sondern er rappt einfach aus dem Herzen, Digga. Eis, viel Reis, aber kein Fleisch. Kummer statt Hummer, wenn dir jeden Tag ein Scheiß bleibt. Träume Kummer waren. anstatt Hummer, wenn dir jeden Tag ein Scheiß bleibt. Absolut geisteskranke Line. Bubbles, aber Hoffnung auf was Besseres. Jeder fickt die Mutter, solang's nicht die eigene Schwester ist. Das Messer. Jeder fickt die Mutter, bis es nicht die eigene Schwester ist. Real Talk des Todes.
Bist bei mir nur, um mit meinen Brüdern Brot zu teilen. Du willst, dass sie stechen, wie kannst du dann ein Vorbild sein? Straße ist ne Bitch und das war sie schon vor dem Rap. Doch wer hat euch Wichsern ein Geschäft damit ins Ohr gesetzt? Verstehst du, was ich meine? Ich hab gekämpft, dass man die Worte kennt, denn dieser Weg war von Anfang an so vorbestimmt. Gott ist für uns groß, aber kein Rapper, nein. Allah ist für uns groß, aber kein Rapper, nein. Religion. Ja, was soll ich euch noch sagen? Gefällt mir wirklich, wirklich sehr, sehr gut. Ich werde auf jeden Fall verfolgen, was er so macht. So, ich kenne ihn durch einen Producer oder so, den ich folge. Und der hat ihn bei Insta irgendwie gepostet oder so. Und da dachte ich, können wir auch mal reinhören und so. Ich habe aber vorher noch nie was von ihm gehört. Und ja, gefällt mir gut, ey. Ist für uns groß, aber kein Rapper, nein. Warum spielst du dieses Spiel, als wärst du größer wie die drei, hä? Kein Sorry für dein falsches Auge. Kein Sorry, auch wenn es dir die anderen glauben. Kein ja, also, komm mir nicht mit euren Sorry, Alter. Lasst mich in Ruhe, so. Ihr habt doch gar keine Ahnung von meinem Leben, so. Ihr meint doch eh alles nicht so. Ihr wollt doch nur an mein Geld oder sonst was. Oder jetzt, wo es bei mir wieder läuft, kommt ihr wieder an, so. Digga, bleibt weg von mir. So würde ich die Hook interpretieren. Wir sind nicht derselbe Schlag, Mensch. Kein Sorry, weil du nichts von meinem Tag kennst. Sorry, kein Sorry für dein falsches Auge. Kein Sorry, auch wenn es dir die anderen glauben. Kein Sorry, wir sind nicht ja, derselbe Schlag. Ja, Hook finde ich auch absolut nice, Digga. Digga, ich bin völlig so, wow, echt unfassbar krasser Song. Mensch, kein Sorry, weil du nichts von meinem Tag kennst. Ja, auch Beat sehr nice, auch wenn jetzt nicht steht, wer es produziert hat. Hätte man noch dran schreiben können, aber sonst es ist es sehr nice. Ja, das war's hier. Aber hier, schreibt mir gerne eure Meinung zu den Newcomer unten in die Kommentare. Falls ihn Leute durch mich kennen und feiern, Digga, freue ich mich. Lasst uns echt Rap supporten, Alter. Scheiß auf Klicks und diesen ganzen Kram, so, weißt du? Klicks machen die Musik nicht besser oder schlechter. Wie gesagt, ja, das war's von meiner Seite aus. Lasst gerne eure Meinung zu dem Song da und zu meiner Reaction. Und wenn ihr Rap so feiert wie ich, lasst doch ein Abo da. Ich bin raus, meine Freunde.